Język ojczysty został zamknięty, jak w kącie mojej świadomości, jak stare zabawki, które kiedyś kochałam, a teraz budzą zakłopotanie. Kiedy słyszę go w ustach innych, czuję tęsknotę. Za czymś, czego już nie mogę dosiągnąć. Mów szeptem, bym ciszą odkryła, że każde słowo to ścieżka między nami. Mów szeptem, bym w milczeniu zrozumiała, że każda sylaba to most między światami. Wracam, jak ptak, co gniazdo zgubił w chmurach, lecz zamiast domu znajduję tylko ślady popiołu. Twoje niebo nad głową jest mi obce i gołe. A wracam, lecz ziemia nie pamięta moich stóp. Twoje ulice dawno w cieniu wspomnień milkną na mój widok. Twoje drzewa, stare i wysokie, rosły, gdy mnie tutaj nie było. Kiedyś pachniały wiosną i domem. Teraz ich liście spadają jak zapomniane słowa. A wiatr szepcze językiem moich korzeni. Milczę, bo kiedy otwieram usta, mój obcy akcent zdradza, że jestem tą, która tutaj już nie należy. Że jestem znikąd i zewsząd. Mój dom jest ani tu, ani tam. Jestem jak ptak, wolny od ziemi, unoszący się w objęciach nieba, którego jedyną ojczyzną jest wieczna przestrzeń błękitu.
manchmal übermannt mich die Sehnsucht, irgendwo hinzugehören, irgendwo anzukommen. Doch alles ist im ständigen Wandel, nichts verweilt, selbst wenn es so scheint. Auch wenn der Moment wirkt wie eingefroren in der Zeit, ist es nur eine Täuschung. Sogar die allerschönste Erinnerung verblasst mit der Zeit. Denn die Zeit fließt unaufhaltsam, unermüdlich. Manchmal wünsche ich mir, sie anzuhalten, um Luft zu holen, um Raum zu finden, den Sinn in allem zu entdecken. Den Sinn der Sinnsuche, die Sehnsucht nach Verbindung und Freiheit und den schmalen Grat, der die beiden trennt und zugleich vereint. Ich suche nach etwas, das mich führt. Ein roter Faden, an dem ich mich entlang tasten kann. Doch das Leben gleicht einem Spinnennetz. Unzählige Fäden spannen sich in alle Richtungen und ich fühle mich darin gefangen. Andere Menschen zupfen an meinen Fäden, während meine Sehnsüchte mich in widersprüchliche Richtungen ziehen, bis ich mich zerrissen fühle. Jeder Mensch führt seinen eigenen roten Faden durch sein Leben und unsere Fäden verweben sich, sie verknoten sich, reißen auseinander oder lassen sich nicht mehr entwirren. Manchmal entfernen sie sich, manchmal finden sie wieder zueinander. Doch am Ende zeichnet jeder seinen eigenen Lebensfaden. Ich halte den Stift in der Hand. Vor mir breitet sich mein Leben wie ein leeres Blatt Papier. In mir schlägt mein Herz voller Sehnsucht nach Leben, nach Sinn, nach Erfüllung. Und wenn ich erkenne, dass diese Fäden nur Illusionen meines Geistes sind, spüre ich, wie ich in der Luft hänge, wie ich ins Leere falle, ein Schweben im Raum zwischen vergangenen Erinnerungen und flüchtigen Zukunftsträumen. Manchmal sehne ich mich danach, etwas festzuhalten, das mein Herz erfüllt, Augenblicke einfrieren, sie aus der Zeit herauslösen, um sie für immer bei mir zu bewahren. Ich wünsche mir die Zeit so sehr zu verlangsamen, dass sie nicht mehr wie ein rauschender Bach an mir vorbeifließt, sondern wie ein Tropfen fällt, schwer und so zäh, dass jeder Tropfen der Zeit Fäden zieht. Manchmal überwältigt mich diese Welt, die Fülle der Eindrücke, die Flut des Lebens um mich herum. Dann möchte ich den Schnappknopf drücken, wie bei einem alten Videorekorder. Die Bilder halten inne, die Geräusche verklingen, bis die Stille zwischen ihnen Raum gewinnt. In diesem Raum der Stille will ich alles von mir abfließen lassen, bis ich mich leer fühle, frei von der Schwere, die mich umgibt. In der Langsamkeit dieses Moments wird die Einsamkeit erträglich. Ich streife Schicht um Schicht
meines Ichs ab, bis nichts mehr bleibt, nur das nackte Sein. Alle Erwartungen, die an mir haften, lasse ich hinter mir. Die Worte in meinem Kopf verstummen, die innere Stimme, die mich erinnert, wer ich war, wer ich sein soll, schweigt. A gdzież moje konie wrony? A gdzież moje lejce? A gdzież moja najmilejca? Ulubione serce, to i Ola, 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 to i Ola, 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 ulubione serce. Juścić moja studzianecka, murawo zaro. In diesem klaren, gedankenleeren Raum bin ich nichts als Leere. Eine befreiende, weite Leere, wie ein unendlich stiller, klarer Himmel. Und genau in dieser Stille fließt die Muse. Von meiner Stimme zum Leben erweckt zu werden. Sie gleitet heran, ein Flüstern in meinem Ohr, ein Hauch von Inspiration. Die sanft durch mich hindurchzieht und eine Leere in mir füllt, die ich zuvor nicht benennen konnte. Sie erfüllt nicht nur diesen Raum in mir, sondern mein ganzes Leben. Ein Gefühl von Tiefe und Sinn, von Lebendigkeit, das nur die Kraft der Kreativität erschaffen kann. Pod Kaniańcem, pod Podolskem, stoi Turek ze swym wojskiem. Stoi, nie wojuje, więcej wojska potrzebuje.
brata na wojankę na 3 lata. I posłała matka syna na wojankę do Turczyna. Ich kehre zurück in die Stadt meiner Vergangenheit, dorthin, wo mein kleiner Kopf, der ein Kaleidoskop aus Träumen war, einst durch die Straßen spazierte. Durch die Stadt, in der die Geheimnisse meiner Kindheit blühten, wo jedes Kopfsteinpflaster wie eine Zeile eines Gedichts erschien und die flackernden Laternen Verse flüsterten, die nur ich verstehen konnte. Damals schlenderte ich hier mit meinen Großeltern. Ihr Lachen hallt noch immer in den Gassen wieder. Heute gehe ich allein. Meine neugierigen Augen tasten die Welt ab. Eine Welt, die sich nach Entdeckung sehnt. Als ich klein war, teilte niemand die Melodie meiner Träume. Also sprach ich mit dem Wind, der mit seinen Flüstern Geschichten in meine Ohren legte. In jedem Riss, in jeder Spur fand ich eine kleine Poesie. Die Welt erzählte mir von sich in Metaphern und Symbolen. Jeder Winkel barg ein Märchen, das nur darauf wartete, von meiner Stimme zum Leben erweckt zu werden.